Beweisfotos – Hailey Baldwin und Justin Bieber wieder zusammen Liebes Comeback bei Justin und Hailey. Knapp drei Jahre ist die Liaison zwischen dem Biebs und Hailey nun her, jetzt scheinen ihre Gefühle wieder aufgeflammt zu sein. Die Kirchenfans besuchten am vergangenen Wochenende die Voskirch-Konferenze in Miami, gemeinsam. Es war eine kleine Überraschung, dass das Model und der Sänger zusammen das Event besuchten. Justin trug einen Voskullover und eine lässige Hose, Hailey warf sich hingegen in ein super heißes Dress, etwa, um den Biebs zu bezirzen. Fotografen erwischten die Turteltäubchen auf dem Weg zur Veranstaltung. Danach sollen sich Hailey und Justin aber noch zum Dinner verabredet haben. Anschließend hätten sie in einem Nachtclub in Miami beacht den Abend ausklingen lassen. Der 24-Jährige und Hailey sollen gegen 1 Uhr nachts in der Disco angekommen sein und diese Händchen haltend gegen 3 Uhr wieder verlassen haben. Aber damit nicht genug. Weitere Schnappschüsse zeigen sogar, wie sich der Watt-Do-Jumian-Sänger und das Topmodel vertraut am Pol desselben Hotels unterhalten und sich dort sichtlich nahe kommen. Will ein Insider wissen. Ob die zwei nur gute Freunde sind oder sich doch wieder ineinander verguckt haben, wissen wohl nur die Beteiligten selbst. Selena Gomez, ein Stich ins Herz. Eine, die sich die aktuellen Paparazzi-Fotos besser nicht anschauen und die Medien durchforsten sollte, ist Selena Gomez, 25. Die schöne Sängerin und der Hottie haben sich erst vor ein paar Wochen endgültig voneinander getrennt. Dabei sah es es Ende letzten Jahres noch danach aus, dass das Jugendbärchen endlich für immer zueinander gefunden hat. Während Justin seit dem Liebeshaus immer wieder mit Flirts gesichtet wurde, scheint sie die Trennung sehr nahe zu gehen. Insider behaupten, sie habe mit Alkoholproblemen zu kämpfen, außerdem leide sie unter ihrer Gewichtszunahme. Die neuesten Turtle-Aufnahmen von Justin und Hailey werden der Wolves-Interpretin also mit Sicherheit einen erneuten Stich versetzen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.